So, und weiter geht's. Jetzt gehn mer mal zum Tunen. Und zwar fangen mer mal da. Unser Chassis kann mer ausbauen. Vielleicht bessere Reifen. Neue Aufhängung. Krümmer. Neuen Auspuff. Was haben wir da? Übersetzung. Dann haben wir da noch ein Schwungrad. Und eine neue Kupplung. Putze und Politur. Vergraser und Krümmer. 500 Dollar. Und dann nehmen wir vielleicht noch Motoreinstellung. So. Das Geld haben wir komplett verbraucht. Bis auf ein paar hundert. So, und jetzt gehen wir in ein neues Sedina. Und zwar in ein Waldrennen. Ab geht's. Vier Runden haben wir. Oh. Nicht so gut. Nitro haben wir noch keins. Oh, Scheiße, mitten in den Zaun rein. Jetzt sind wir nur noch Dritter. Aber wir haben noch drei Runden vor uns. Wo sind die anderen? Direkt hinter uns. So, hinten mal anklopfen. Jetzt hat er einen Fehler gemacht. So, und jetzt ist er weg. So muss es sein. Wir übernehmen die Führung. Und hätten wir jetzt Freibahn. Wenn wir keinen Fehler machen. So, diesmal haben wir besser genommen die Kurven. Dritte Runden. Oh, das war knapp. So, unser Vorsprung ist schon wieder größer geworden. Anscheinend bauen die anderen auch nur Scheiße hinter uns. Wir können also ganz in Ruhe fahren. Und zwar ohne großes Risiko. Jetzt haben wir nämlich noch eine Runde. So, auf geht's, die letzten Meter. Jetzt die letzte Kurven. Vielleicht nochmal mit Nitro. So, erster Platz. Mit großem Vorsprung. Jetzt sin mer wieder in der Kiesgrube unterwegs. Und diesmal mal fünf Runden. So, bye bye. Den haben wir schon mal abgeschossen. So, wir führen wieder. Und haben eigentlich nur einen Verfolger. Den können wir allerdings auf Distanz halten. Noch. Schaut gut aus mit dem Abstand. Tja, jetzt gibt's da gar nichts viel zum Erzählen, weil nichts passiert. Wir führen souverän, führen wir das Feld an. Weil wir gleich direkt nach dem Start unseren ärgsten Konkurrenten von der Straße gerannt haben. Jetzt fahren wir in die vierte Runde. Oh, das war nicht gut. Jetzt kann der andere wieder aufholen. Jetzt gibt's vielleicht doch noch ein bissel mehr Action. So, jetzt haben wir da ein Brett im Auto. Letzte Runde. Nochmal zusammenreißen. Und er ist immer noch hinter uns. Wo ist er? Also einen Fehler brauchen wir jetzt nimmer machen. Aber das war's, erster Platz wieder. Und wieder 1000 Dollar. So, Woodland Mayhem. Drei Runden. Jetzt müssen mer gleich wieder gut wegkommen. Da is er wieder. Das is relativ a leichte Streck. Ohne große Probleme. Die schlimmeren kemmen noch. Und es geht schon wieder in die letzte Runden. Wir führen. Der Vorsprung is groß. Außer wir machen jetzt noch en Fehler. Dann is es, glaub ich, vorbei. So, glanzvoller Sieg, ohne Probleme. Erneut Erster. Natürlich gibt's wieder 1000 Dollar.